hat sogar eine Folge. Ja, hier ein bisschen. Bum, bum. Ja. Weil ich im Ablaufplan nur noch Themen gesprochen, jetzt mal endlich mal wieder mal ins Spiel. Yippie! Ich habe ein Lied auswählen. Stopp! Ist das laut? Gut. Ja. Moment. Ja. Gut, Leute, wir möchten was quatschen. Und die Folge kommt am Freitag. Okay. Gut, wenn ihr es seht, Leute. Ich habe so überlegt, ob ich jeden Tag ein Video raushauen oder alle 2 Tage, keine Ahnung. Ich glaube, könnte machbar, wäre es eigentlich jeden Tag was anschauen. Ich will auch so immer abwechslungsreich bringen. Was? Genau. Ihr seht vielleicht hier was. Hintergrundbeleuchtung. Moment. Das Flackern geht mir auf den Po. So. Warum ist das aus? Egal. Achso, an und aus. Was mache ich hier? Ja, es ist bald soweit. Freue mich so sehr. Ja. Freue mich so sehr, dass Freitag und Samstag auf den Selbst. Gut, Freitag noch arbeite. So erst 15 Uhr, 16 Uhr öffnen. Das Video kommt da 18 Uhr. Oder? Ja. Sieben. Halt, das scheiße das nicht. Solche Dinge hier, diese Popsel für mein Popo gut ist, weil ich so nicht mehr sitzen kann. Bin hier zu Hause und auf Arbeit. Deswegen mein Popo entspannen möchte, soll. Ja. Und das Video ist leider noch nicht fertig. Das wird noch nie fertig sein. Das ist Arbeit. Was ich gesprochen, dass ich so ein kleiner Einblick, wie ich jetzt so arbeite und so, was ich mache. Ja. Nee. Jo. Irgendwie bin ich noch zu wenig reden. So.
rein. Ja, was soll ich? Ach so. Darf ich mal kurz raustappen? Danke. Ihr könnt gerne auf die... Warte. Fenster hinzufügen. Gerne auf die Facebook-Seite mal vorbeischauen. So. Ihr könnt hier gerne auf die Facebook-Seite darunter irgendwo vorbeischauen. Und schreibt mich dort auch einfach mal an. Nachrichten. Ich gerne auch lesen, Kommentare und so. Wäre schön, wenn ich, ja. Oder wenn Fragen habt, so private. Ja. Ich schneide und so. Ich bin eigentlich zu Forstschneider. Egal, das bin halt ich so. Oh. So, ja. Was will ich quatschen? Ja. So, erstmal Facebook-Seite. Wo mich gefällt, mir bekannt geben. Soll ich das was geben? Genau. Das Eigenschaften. Warte, Moment, ich bin gleich wieder da. Das Bild gleich wieder da. Möchte was zeigen? Aber das ist zu klein. Oder zu groß. Könnte sein. So. Hoffe ich, alles so klappt. Und das Spiel. Ich gerne vorlesen, was da steht. Ich bin 20 und bin Frühkinderautismus. Ich bin darauf stolz auf meine Bildung, dass sowas habt. Ich danke der Mensch, der mich erschaffen hat. Ich danke der Mensch. Was für Deutsch? Ach so. Trotzdem danke, lieber Gott. Ich in der Aufnahme denke, ja. Danke, lieber Gott, dass ich die Behinderung habe. Guck, wo ich bin hier jetzt gelandet. Komisch mal hier irgendwo im Internet. Wow. Ist klar. Gut, manchmal schwere Zeiten durchbringen hier. Hier nicht. Manchmal so privat. Diese schwere Seite kommt jeder an diese Seite ab. Aber ist egal.
ihr oder hattest ihr auch mal eine Bruder oder Schwester, der eine Behinderung, habe ich gerne mal wissen, wer so auf meinem Kanal eine Behinderung hat oder irgendwas hat. Ja. Was ich jetzt irgendwie so privat beschäftigen möchte, ich hier im Video nicht sagen, weil es privat ist und mit meiner Behinderung zu tun. Vielleicht so in ein paar Jahren dann sagen kann, was mich beschäftigt, ganz Zeit. Meine Meinung einfach mehr über behinderte Menschen sprechen muss. Ich glaube, in der Gesellschaft immer noch nicht so, naja. Ja, das sagt schon. Nicht so anerkannt. Ich auch selbst merke, dass ich sehr wenig Freunde, ich meine, nicht so gehen. Oder so. Doch, mich nicht sehen will. Okay, ihr wollt mich nicht sehen, Pech gehabt. Gut, ohne Facecam. Ihr wollt mich nicht sehen, deswegen hasst den Salat. Nein, Spaß. Ich möchte kurz nochmal was los, während das vielleicht, ja, gut. Ich weiß nicht wie. Gut. Meine Betreuer oder mein Arbeitsgeber, der versteht einfach nicht, wie mich fühlt. Einfach nicht, wie fühlt mich. Warte. Keinen Sinn. Der Arbeitgeber von mir fühlt so wie ich eigentlich nicht fühlt. Weil Beispiel, ich irgendwie dumm jetzt gerade erzählen. Ich bin so irgendwie schüchtern, nichts machen, aber kann nicht für. Ja, mein Arbeitgeber nicht, sondern meine Betreuer. Ja, die irgendwie nicht verstehen, wie ich so bin. Meine Meinung, viele Mitmenschen da einfach nicht verstehen, wie ich bin. Das ist traurig. Ich versuche mit die kommunizieren, aber naja, ja. Viele jeden Tag anders. Ich versuche mit den Mitmenschen einfach kommunizieren, aber funktioniert nicht. Die funktioniert nicht. Ja, ich will aber für das funktionieren. Ich versuche es weiter. Ja, nur versuchen kann man, oder? Ich habe überhaupt einen festen Freund. Warte, Freund? Besten Freund. Habe ich einen besten Freund? Ja, hatte. Hatte einen besten Freund. Ja gut, jetzt nur noch als
Schulkameraden kaum noch Freunde sind. Leider. Mir egal, ob ich überziehe meine Minute, ich aber diesmal loswerden möchte. Wenn genau du das siehst oder das möchte, was ich erreichen möchte, und der Arbeitskollege, der vielleicht als Freund, was ich so gehört, eigentlich, ja, alles passt, die Chemie und die Physik, aber er will nicht mit mir zu tun haben. Zuerst geschrieben, danach irgendwie ich erzählt, was ich habe. Nö. Geblockt auf Facebook. Ja. Meine Meinung einfach nicht damit umgehen, wie mit meiner Bildung ist. Ich versuche jetzt schon die ganze Zeit, ihn zu überreden, dass er mal zuhören mir, aber wird eng. Versuche ich noch mal mein Glück. Bis dann, wenn ich aufhalten euch nicht stimmt, das aber mal wirklich mal los wollte hören lassen. Wieso mich, ja, was bedrückt mich, ja. Das andere finde ich später mal in Ruhe aller Zeit erklären. In letzter Zeit ich mehr so über Freundschaften nachdenken. Ich auch irgendwie Brief bin. Ich auf YouTube-Videos über Freundschaft suchen, dann irgendwie wieder hochkommen. Aber eure Kommentare noch besser, wenn kommentieren. Ja, bis dann. Ciao. Warum habe ich eine Träne im Auge? Bis dann, bewertet das Video und kommentiert. Und nee, ich lese 10 Minuten, lese die Kommentare und ich wollte nicht so lang machen. Ach egal, ich meine nur, was einfach wollte, ja. Mir egal, ob 20 Minuten wird. Es ist so wie es ist. Kann nicht ändern. Bis dann. Kommentiert fleißig und ciao. Bis dann.